tayo sa taas. Taas muna. Habis. Ang ganda na ng araw mga mom and sir. Ang ganda ng Dul. Ja, gibt's genug. Ja, Vivo. Hä? An der Rolle. Ja, hier mit Zumachen. Sa sunod Sabado linisin ko. Tatlo. Ano yung bago mo lang? Kotse ko. Yeah. Dili. Magandang araw, mag round trip. Round trip. Ay, fuck. Hello guys. Nandito na kami sa KFC sa Singan. So, tingnan niyo. Yan na. KFC. Tapos doon ang Burger King. Kita niyo. Gib mal einen Schatten, oder was? Han, Schatten. Oder da? Nein, hier. Da kannst du Sonne. Okay, da. Ja, meine ich ja, hier. Bleibt ihr hier. Warte, noch nicht essen. Mhm. Noch nicht essen. Denk dein Gaske da. Der ist Dreck wohl. Ja. Hab ich doch schon. Nein, ihr habt doch den da. KFC. Wie tut man eigentlich die Kamera anders so machen? Stehen. So. Nee, doch nicht. Ja, dann machst du. Tu mal in deine Tasche rein. Oh, das geht. Davon. Ano? Bucket. Darf ich alles Si nicht? Bucket. Da kannst du essen. Krass. Ja, wie heißt er nochmal? Walang Coke dito, Pepsi. Halo. Ang bilis ni Mrs. Kain Kain na. ako pa nga tapos dyan. Ubus. Ako nga yung last. Naubos ni Mrs. Oh, hindi. Siya nakaubos. Sinungaling mo. Gutom ni Mrs. Data sa alas lagagas mo. Masuk pa ba gefragt? Data alas lagagas mo. Echt? Du? Sumakay ka naman. Si Nee, Mrs. na. Papa. Siya daw. Papa daw niya.
Si Mrs. No. Hindi Ako pa na nga yung black siya. hindi pa nabusog. Kain pa siya ng salad. Sabi niya gusto pa daw siya ng chicken wings. Wala kayo dyan, sinungaling yan. So, nandito na tayo sa magandang parkinganan sa Singen. Yes, elektro. Hier, Treppe. Elevator is kaputt. Wo? Der fährt runter. Yan ang Congress. Maganda. Malaki ang place. No. Window shopping tayo. Window, sirado na sila lahat. Ngayon, iayos nila. Ayos nilang karsada. Mango. Ha? Pizza, Sam. Dami ni Mrs. bumili, ha? Basta. Masulit ko. Bo? Dali. Ikaw. Ho? Duel ka niya ni crime. Bayad mo na. Ito nga bayad. Ja, kannst du. Bayad ka. Oder? Wo? Bakit? Warte. Hier hin. Und. Masilid damit. Aus machen. Makaus. Hier no, okay to. Punta tayo sa taas. Taas muna. Bili tayo. Yan o, Ralph Lauren. Maganda yan. Kasi piso ang presyo. Mahal. Film ist die ganze Zeit. Ihr Gesicht halt. Ja. Geht. Mahal.
Mahal, may down. May down. 94, 24 na lang. Oh, kita ko jacket, veste, piso. Gusto mo tignan? Saan? Baka sa ano dito ko tinitignan. Dumusiya ko kahit imazo. Ni habi kikop. Yan, last price. Piso. Kung mahal eh. Hey, so Papa, da gab es eine Weste für 25 Euro, also so wie bei Mama. Becky Farbe. Oh, sowas. Ja, später jetzt. Hier schon weg. Was? Mahal. Hier gucken, nicht hier. Hier ist immer teuer. Nein, das habe ich nicht. Ich habe sie hier geguckt. 35. Nakabili na si Mrs. Li. Ich aufnehmen. Das wolltest du, aber du wolltest ja... Mahal, oy. 40 man. Leichter, mahal. Mama hat gesagt, entweder Nein, zu teuer. oder das. Ja, gesagt, kannst du kaufen, aber nur ein Stück. Lass. Ja. Eine kaufen, weißt du nicht? Oh ja, zwei will auch zwei. Li. Ja. Nakabili na tayo ng mga damit. 140 City. Sabi nila sell daw sila. Tingnan nagtingin ko sa isang jacket Ralph Lauren 349. Nag-down sila hanggang Lakad na, init. 50. Adi 40. Mahal pa. Oh, okay naman. Punta si Mrs. Pasok ng bangko. Ay, naubusan ng pera si Mrs. Siya nakabili ng jacket. Siya din. Okay namanan. Para sa mga bata. Und Smart kann sein Dach öffnen. Para sa akin, mahal. Mahal ang mga jacket. Warte, erstes erstmal Getränk. Käsespätzle mit Röstzwiebel und Salat. Ang tagal naghintay ni Bossing sa ano. Käsespätzle. Ang ganda ng ano mo dyan. Ito picture ang katapa. Ganda. Wahrscheinlich. Na-browse ni Cook. Wurstsalat mit Zwiebeln. Ganda dito guys. Schön. Ah, hier. Krieg ich einen Orangensaft? Ayan, may date kami ko, no? Family date. 2 Liter oder 4 Liter? Hala siya. Lobat na ako. Orangensaft. 2 Liter kosten nur 2. Ay, yung Spätzle. Im Durchschnitt von 1,0. Ja. Sie ist So, aber auch nicht ayan, mga kapempem. Tapos na silang kumain. Magbabayad na kami din, uuwi na kami ng bahay kasi gabi na. Wala na rin kami mabablog ngayon. Madilim na. So, tatapusin ko na po ang aming vlog dito. Ich hatte 2,5. Kung di pa po kayo dapat subscribe, please subscribe as an vlog. Oh, diba? Hallo? Hätte ich ja auch sagen können. Ja. Oh. Please subscribe as an vlogs. Podong Randy, ayan. Nanay Flora Vlogs. Chika Kuya Mariam, ayan.
Please click the notification bell para updated po kayo sa aming mga vlogs. Ayan. Thank you mga kapempen. Salamat po. Bye, ciao. Bye, ciao, bebeng. Bebeng. Bye, ciao. Was sagst du? Ciao, Makapempen. Please. Please subscribe and follow. Ich hab gesagt, Er hat ihn nie angeschaut. Hier oben. No. Wieder. Hier am Steg. Warum? Wir machen ein Foto. Ah, nur, wir wollten aber ins Wasser. Nein, wir gehen nicht ins Wasser. Aber man kann doch Socken benutzen. Wow. Ey. Cool, guck mal. Oh mein Gott, fette Spinne. 2 fette Spinne, geil. Guck mal. Spinne weg. Murag Baywatch. Hey, wie sieht die Kasse aus? Ja. Das ist Bewegungsmelder. Jetzt wird's heftig. Ja, jetzt kommen große Wellen. Das heißt, ein Schiff kommt vorbei. Oder ist vorbeigekommen. Dito lang tayo. Muli! Taas! Das ist Bewegungsmelder. Habe ich doch gesagt. Gebäude wird Video überwacht. Okay. Ja. Dann ist nicht gut. Wieder Spider-Man.